wenn man einen Kamin hat, den man mit Holz befeuern kann. Das ist natürlich günstig, wenn man Holz machen kann, entweder umgefallene Bäume, eigener Wald. Wichtig ist, dass die trocken gelagert werden müssen, weil wenn die feucht sind, kann man es nicht verschüren, da brennt das Feuer nicht. Also die sind jetzt ganz trocken. Das sind uralte Birkenstämme. Die Birken sind vom Wind umgeblasen worden. Und das ist ja ein bisschen Kleinholz, wo man am Anfang braucht, um das Kaminfeuer zu starten. Muss man halt klein häckseln, ne? Oder klein brechen, wie auch immer. Ja, so schaut es aus. Da braucht man also schon ein Hütchen, dass man sein Holz lagert.